Ich komm gleich, ich bin Nacki Dai. Alte F10, das ist mal bitter. Dicker. Das sah so nach Wall aus, ne? Du weißt gar nicht, wie das aussah. Wie alt ist die? Keine Ahnung. Warte, hat die jetzt nicht irgendwo ne Bio-Safe? Ne. Dicker, das ist glaube ich so ne Öko-Tante oder so, Dicker. Das ist ganz koma, ne? Nevermind. Was war? Incendiary! Cut! Hinter mir, wo? Die chillen so! Einer Toilets! Oh nein! Er hat Tenkit! Ich hab verloren! Oh Mann! Hat er ne Fresse? Falscher Dresse? Ja, ja. Der ist unheimlich witzig, Dicker! Achso. Was schießt du?! Hm. Dafür gibt's halt ein 3,30, ne? Ja. Ist nicht alles Gold, was glänzt. Alles klar. Wieder mal. Alles klar. Ja, warte sehen. Ich werd sowieso verletzt, so wie immer. Also von daher. Okay. Junge. Du. Wie, wie, wie heißen die Leute, die immer so denken? Pessimist? Pessimist? Wie heißt das, Dicker? Ähm. Die Leute, die immer negativ denken? Das, was du meinst, ist ein Pessimist. Aber das, was ich bin, ist ein Realist. Achso. Quatsch nicht, Junge. Man kann gratis sogar das M-Logo wegnehmen lassen. Das wusste ich gar nicht. Das hinten nicht mehr draufsteht. Auch dieses 3,30. Oder 5,30. M-Sportbremsen. Rot hochglänzen. Nur 350 Euro. Mitnehmen. Carbon-Dach. Nur 2.800. Auch mit. M-Sportfahrwerk. Natürlich schon drin, ne? Es geht bis halb zwölf oder so. Wenn ich da zucken würde. Nee. Ja, ist auch schwierig nicht, dass du noch auf dem Weg zur Arbeit einschlägst oder so. Oh, musste der sein, Dicker. Ich weiß nicht, Dicker. Ey, ey, who am I? Nick, bist du irgendwo drinne? Okay, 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 okay. Also, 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 ähm... So war das... Ah, ja, okay. Ja komm, du kannst ihn machen, wenn du willst. Bring den, wenn du willst. Was denn? Ah! Was? Ach! Da wo das Schweigen anfängt, fangen wir an zu reden. Dicker! Einfach Spotify-Werbung! Die wollen mich komplett hops nehmen, Alter! Ach, Digga. Echt, ne. Ach, was ich? Darf schon wieder am... auf der Straße am rumfahren. Ist das etwa ein Poser-Auto? Viel zu laut. Ha! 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 Was hast du? Elektriker! Ha! It's Demir Electric! Ha! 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 Und ich, wirklich, bist du ne Ziege oder was? Ja guck nicht so schief, alter! Er hat mich gehauen, er hat mich gehauen, einfach. Jo gehakt's! Verstehst du? Nobel! Nobel! Na... Ja ich weiß, aber nobel Warte, ich seh grad nix, ich komm wieder rück Sie kennen Digga Ja ok, Sie kennen Digga, ich bin Tye Ah, du bist komplett in der Galaxie Warte doch hier Oh scheiße Hahaha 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 Pana monna Mhhmmmmmm Pana monna Mhhmmmmmm Das hilft nix Hallo?